Jo, hallo Leute, ich habe mir eine kleine Aufgabe bereitet, oder eher der TÜV hat sie mir bereitet. Vor längerer Zeit ist mein Vater mit der Maschine, die jetzt hinter der Kamera steht, nicht über den TÜV gekommen. Und ich habe mir jetzt nach ungefähr 5 Jahren vorgenommen, diese Maschine wieder ans Laufen zu kriegen, da es im Grunde genommen ein sehr schönes Motorrad ist. Zu sehen ist keinerlei Rost, trotz ungefähr 25 Jahren, die das jetzt alt ist. Und ich finde es schade, wenn so alte, schöne Maschinen nicht über den TÜV kommen. Deswegen probiere ich jetzt, die wieder hinzukriegen. Ich dachte mal, ich drehe einfach mal ein kleines Video davon, zwischendurch mal filmen, wie weit ich mit dem Zusammenbau bin, ob es überhaupt klappt, das alles wieder so weit zusammenzukriegen. Nämlich nicht so ganz gewesen wie bei meiner anderen kleinen Straßenmaschine. Die Reifen schon allein abzubauen, was der TÜV auch bemängelt hatte, zu alte, poröse Reifen. Und hier, da sind die neuen Reifen. Jetzt gut 3-4 Wochen alt. Kann auch keiner mehr was sagen. Und hier ist die Maschine. Auf jeden Fall ein sehr schönes Motorrad. Es waren ein paar Eigenarten dabei, wie hier dieser komische Aufbau schon zu sehen. Innenventilationsbremssystem. Kann man von halten, was man will. Es hat auf jeden Fall beim Abbau und wahrscheinlich gleich auch beim Aufbau ordentliche Probleme bereitet. Zu den Sachen, der TÜV bemängelte mehrere Dinge. Viele wurden schon behoben, allerdings die anderen Sachen, weswegen es letztendlich aufgegeben wurde, das Projekt, versuche ich jetzt zu beheben. Reifen sind gemacht. Und jetzt zu der anderen Sache. Die Vorderradbremse. Hier sind die Bremssättel drin. Die hatte wahnsinnig geklemmt. Ich habe die Bremse dann mal auseinandergenommen, geschaut, was ich da machen kann. Aber nicht wirklich viel gefunden, bis außer irgendwie so Dichtringe, die sich komplett in ihre Einzelteile zerlegt hatten. Ja, und dann bin ich damit zum Honda-Händler, habe mir neue Dichtringe einsetzen lassen, die Bremssättel wieder zusammenbauen lassen. Und jetzt begebe ich mich an den Zusammenbau. Nochmal kurz zum Motorrad, das ist eine Honda CBX 550. Auf jeden Fall ist das Reparaturhandbuch vorhanden, da hinten ist noch ein weiterer Ordner. Und es ist nicht so viel zu finden zu dem Ventilationsbremssystem, da das nur bei sehr wenigen Motorrädern verwendet wurde und wahrscheinlich aus Gründen der Überflüssigkeit aus dem Programm rausgeschmissen wurde, war es erstmal ein bisschen Fummelarbeit, den Mist auseinanderzukriegen. Da ungewohnt kennt man nicht. Ich hatte ein Glück eine Webseite gefunden, die werde ich hinterher auch verlinken, unten in der Beschreibung. Da war mit teils Bildern und gut beschrieben, wie man das Ding am leichtesten auseinanderbaut. Mal sehen, wie weit ich heute komme. Ich beginne einfach mit dem Hinterreifen, das scheint am leichtesten zu sein. Und noch soweit alles zusammengebaut ist. Und mal schauen, wie es gleich aussieht. So, den Hinterreifen, den habe ich schon mal wieder eingesetzt gekriegt. Zwar wegen diesem Abstandshalter mir nicht so klar, wo genau er hinkommt. Ob die beim Reifen drauf machen irgendwie die Achse noch rausgenommen haben oder nicht. Aber ein Glück haben wir hier die schöne Reparaturanleitung gehabt. Da steht drauf, wo er hin muss. So, Kettenspannen, festziehen, wird als nächstes gemacht. Aber eben kurz mal zu meinem Werkzeug. Ich bin jetzt nicht gerade der Profi-Schrauber. Ich habe von vielen Dingen keine Ahnung. Ich probiere einfach nur. Manche Sachen, so mechanische Sachen, sind eigentlich ganz leicht. Reifen rausbauen. Oder irgendwas mal, keine Ahnung, fetten Öl nachfüllen. Das kann ja eigentlich jeder spacken. Da muss man nicht für in irgendeine Werkstatt fahren. Deswegen hat mein Vater früher immer mit mir geschimpft, weil ich nie selber probiert habe. Irgendwann habe ich es einfach alles mal selber probiert. Da ich auch handwerklich beruflich zu tun habe, kann ich ein bisschen mit so Schraubenschlüsseln
Ratsche, Nuss, Schraubendreher, Imbusschlüssel, auch ziemlich wichtig. Kann man schon ganz gut mit umgehen. Ich für meinen Fall zumindest. Relativ wichtig sind hier 17/19er, 15/14, 13/12 und der 10er. Die habe ich beim Ausbau der ganzen Geschichte hier am meisten gebraucht. So, dann mache ich mal weiter. So, ich hatte gerade mich schon geärgert beim Kettenspannen, da ich einfach nicht rausgefunden habe, wo der Reifen gerade eingespannt ist. Also die beiden Kettenspanner den gleichen Abstand haben. Und dachte schon, Honda hätte vor 25 Jahren nicht mitgedacht. Aber haben sie sehr wohl, das war mein Fehler. Hier oben drauf, da sind einzelne Kerbungen. Und da kann man jetzt schön den Abstand der jeweiligen Kettenspanner, haben wir hier auch, begutachten und gleichmäßig einstellen. So, es sind nicht mehr viele Teile und Schrauben über. Das ist doch schwieriger wieder als gedacht, den ganzen Mist zusammenzukriegen. Das komische Ventilationsscheiß-Ding hier. Den Kack. Liegt auch eine ganze Ecke Zeit dazwischen. Vom Auseinandernehmen bis wieder zusammensetzen. Aber das nächste Mal, das soll ich lieber schneller zusammen machen. War der ganze Winter zwischen. Ist gerade so kalt hier einfach. Naja. Mal gucken, wie lange es noch dauert. So, es ist jetzt kurz nach 3. So sieht sie nun aus. So, wie man vielleicht hier erkennt, die Bremse, auf der anderen Seite genauso, sitzt also in der Bremsscheibe drin. Hier sieht man zum Teil die Bremsscheibe. Wahrscheinlich sieht man es nicht. Ist besonders aufgebaut, ein blödes System halt. Und bevor man den Reifen einsetzt, muss man die Bremsscheibe von der Felge abgebaut in die Bremszange einsetzen. Sonst hat man absolut keine Chance, den Reifen da reinzukriegen. War eine ordentliche Arbeit. Ich wusste nicht, dass ich die Bremsscheibe zuerst in die Zange setzen muss. Deswegen durfte ich die nochmal von den Reifen abziehen, die Scheibe. Von den Felgen abziehen. Und jetzt versuche ich mal das ganze Ding wieder mit Bremsflüssigkeit zu befüllen. Mal sehen, ob irgendwas undicht ist. Oder ob der dann hinterher immer noch nicht löst. Mal schauen. Zum Wiederauffüllen der Bremsen hatte ich mir ein Video auf YouTube angeguckt. Ich kann es auch verlinken. Und das schien eigentlich ziemlich idiotensicher zu sein. Mal gucken, ob es auch für mich reicht. So, dann entlüften wir mal die Hinterradbremse, weil hier ist der Behälter und wenn man drückt, kommen keine Luftblasen hoch. Da war auch noch ein bisschen Bremsmittel drin. Und mal sehen, wie es funktioniert. Ich habe einen Schlauch mir auf dem Baumarkt besorgt. Passt genau da drauf. Das ist mir auch in dem Video erklärt. Und dann einfach mal ein bisschen pumpen. Jetzt sieht man es wunderschön. Hier kommen immer noch Luftbläschen mit raus. Die Bremsflüssigkeit fließt schon ordentlich. Kommen jetzt nur noch recht wenig Luftbläschen. Sollte man auf jeden Fall hinterher nochmal entlüften. Und ich hoffe, mein Vater behält recht, dass er da irgendwie wirklich nur DOT 5.1 reingefüllt hat. Und nicht irgendwelche anderen. Die sind, soweit ich weiß, 5.1 ist was anderes als 5.0, andere Bestandteile. Das wird sich irgendwie nicht vertragen. Von 3.0 auf 4.0 oder so waren nur Temperaturunterschiede. Aber genau weiß ich nicht, sollte ich nochmal im Netz nachlesen. Für das Lösen der Schraube empfehle ich auf jeden Fall eine Achternuss dem Achterschlüssel vorzuziehen. Da ich beim Lösen gemerkt habe, dass das Außensechskant nachgeben wird.
Da habe ich mich doch für die Achternuss entschieden und damit ging es problemlos. Jetzt ziehe ich den auch nicht so wahnsinnig doll an, damit wir den später noch mal lüften können. Oh Mann, wie ich geflucht hatte bei dem Zusammenbau des Vorderreifens hier wieder. Wahnsinn, hätte man ein ganzes Lexikon voll Schimpfworte aufmachen können. So, dann gucken wir jetzt nach dem Hauptproblem der Vorderradbremse. Ob das jetzt soweit klappt, entlüften wir die mal. So, das scheint schon mal ganz gut auszusehen. Sie bremst schon wieder. Und was vorher nicht ging, ist den Reifen danach wieder anzuschieben. Da hat wieder die Hulle geklemmt. So, lüftet, gib ihm, bremst. Absolut kein Weiterschieben per Hand mehr möglich. Ich denke, das Vorderrad, das ist jetzt endlich fertig. Es gab eine kleine Rückentwicklung bei dem Motorrad, da ich nochmal nach den Zündkerzen gucken wollte und da das Motorrad ordentliche Laufleistung drauf hat. Jetzt ungefähr 5 Jahre stand, ohne bewegt zu werden. So, hatte mir kurz Hilfe geholt, gedreht gekriegt haben wir den Reifen mit eingelegten Gang, dass die Zylinder sich kurz freilaufen. Hier haben wir die Zündkerzen. Ganz kleines bisschen dunkel sind sie gewesen, ich habe sie schon mal grob sauber gemacht. Vielleicht ein bisschen Gemischmager stellen. Oder Luftfilter sauber machen. Mal gucken. Was jetzt noch als nächstes geplant ist, neues Getriebe, Motoröl reinmachen. So, Ölwechsel, da fließt das Öl. Sehen, wie viel da noch rauskommt. Da fließt der Rest. So viel ist da drin. Ja. Hier geht es. Erstmal da. So, Starthilfe gegeben mit Auto. Wie man sieht, läuft sie. Hat sofort geklappt. Nun endlich haben wir die Plakette. Natürlich hat der TÜV mal wieder was gefunden, er hat geheult wegen der Bremsleitung, also ist da jetzt schöne neue Bremsleitung dran. Und danach gab es keine Probleme mehr. Jetzt sind wir hier schon immer fleißig ein paar Runden am Drehen gewesen, mein Vater und ich. Ist auf jeden Fall ganz super geworden.